Novene zum göttlichen Jesuskind 9. Tag Zu Ehren der Wunde der rechten Hand Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen Zu Ehren der Wunde der linken Hand Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen Zu Ehren der Wunde des linken Fußes Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen Zu Ehren der Wunde der rechten Seite Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens Deine so sehr geliebten Braut Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens Deine so sehr geliebten Braut Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens Deine so sehr geliebten Braut Wie viele Gnaden hat deine allvermögende Rechte, du kleiner König An jene ausgeteilt, die dich ehren und die dich anrufen So, segne auch mich, du liebes Jesuskind Meine Seele, meinen Leib, meine Interessen Segne auch das, was ich brauche und alles, was ich wünsche Komme mir zu Hilfe und erhöre mich Neige gnädig dein Ohr meinen Gelübden zu Und ich werde an jedem Tag deinen heiligen Namen preisen Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name Dein Reich komme, dein Wille geschehe Wie im Himmel so auf Erden Unser tägliches Brot gib uns heute Und vergib uns unsere Schuld Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen Und führe uns nicht in Versuchung Sondern erlöse uns von dem Übel Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gewannerteid unter den Frauen Und gewannerteid ist die Frucht deines Leibes Jesus Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns arme Sünder Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn Und dem Heiligen Geist Wie es war am Anfang So auch jetzt und alle Zeit Und in Ewigkeit Amen Um deiner göttlichen Kindheit willen, o Jesus Gewähre mir die Gnade, um die ich dich bitte Wenn sie in deinem göttlichen Willen für mich liegt Und zu meinem Heiler ist Schau nicht auf meine Unwürdigkeit Sondern auf meinen Glauben Und auf deine unendliche Barmherzigkeit Jesus Gnadenkönig mein Lass mein Anliegen dir anempfohlen sein Göttliches Kind Ich grüße dich Du aber segne mich Amen Ich grüße dich mein Jesulein Und will ganz dein Eigen sein Amen Jesu Kindlein, komm zu mir Mach ein frommes Kind Aus mir O Jesus Du König der Liebe Erhöre unsere Bitten Um der Verdienst Deine Heiligen Kindheit Willen O Jesus Du König der Liebe Erhöre unsere Bitten Um der Verdienst Deine Heiligen Kindheit Willen O Jesus Du König der Liebe Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner Heiligen Kindheit, Filam. O Jesus, du König der Liebe Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner Heiligen Kindheit, Filam. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Philan. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Philan. O Jesus, du König der Liebe. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Philan. O Jesus, du König der Liebe. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Philan. Jesus, Gnadenkönig mein, lass mein Anliegen dir anempfohlen sein. Göttliches Kind, ich grüße dich, du aber segne mich. Amen. Ich grüße dich, mein Jesulein, und will auch ganz dein eigen sein. Amen. Jesu Kindlein, komm zu mir, mach ein frommes Kind aus mir. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. Jesus, Gnadenkönig mein, lass mein Anliegen dir anempfohlen sein. Göttliches Kind, ich grüße dich, du aber segne mich. Amen. Ich grüße dich, mein Jesulein, und will auch ganz dein Eigen sein. Amen. Jesu Kindlein, komm zu mir, mach ein frommes Kind aus mir. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. Litanei zum göttlichen Jesuskind. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist. Erbarme dich unser. Heiligste Dreifaltigkeit, ein einziger Gott. Erbarme dich unser. Jesus, du wahrer Gott und Abglanz des Vaters. Erbarme dich unser. Jesus, du schönstes und liebenswürdigstes aller Menschenkinder. Erbarme dich unser. Jesus, du heulte Blume und Freude deiner jungfräulichen Mutter. Erbarme dich unser. Jesus, du kleine und glorreiche Majestät aller Menschen und Engel. Erbarme dich unser. Jesus, du wahrer Freund und Liebhaber der Armen und Kleinen. Erbarme dich unser. Jesus, du freundlicher Stern der Heidenwelt und der Heidenkönige. Erbarme dich unser. Jesus, du makelloses Opferlamm für unsere Sünde. Erbarme dich unser. Jesus, du lieblicher und mächtiger Lehrmeister aller Tugenden. Erbarme dich unser. Jesus, du Liebe und Freude aller frommen Herzen. Erbarme dich unser. Wir armen Sünder. Wir bitten dich, erhöre uns. Durch deine erbarmende Liebe, welche dich für uns Menschen zum Kinder gemacht hat. Wir bitten dich, erhöre uns. Durch deine Armut und Verlassenheit und deine kindlichen Tränen. Wir bitten dich, erhöre uns. Durch die ersten Liebe entbrannten Seufzer und Bitten deines kindlichen Herzens. Wir bitten dich, erhöre uns. Durch deine Liebe zu Gott und deiner jungfräulichen Mutter. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du alle Herzen der Menschen zu deiner Liebe anziehen wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du uns zu Aposteln und Herolden deiner Liebe machen wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du der armen Welt den Frieden und deiner Kirche den Sieg verleihen wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du alle unschuldigen Kinder vor Verführung zur Sünde bewahren wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass wir uns in deinem Dienste auszeichnen und dir treu bis in den Tod bleiben. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du dich über alle Mitglieder deiner Vereinigung erbarmen wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du dein Erbarmen wunderwürgen lassen wollest über alle unsere vielfältigen Anliegen, so sie deinem Willen entsprechen. Wir bitten dich, erhöre uns. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, oh Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, oh Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich unser, oh Herr. Lasset uns beten. Jesus, du Sohn des lebendigen Gottes und der Jungfrau Maria, der du aus Liebe zu uns alle Schwäche und Niedrigkeiten der menschlichen Natur annehmen wollest. Sieh mit kindlichem Herzen, verehren wir alle Geheimnisse deiner heiligen Kindheit. Gib uns auch die Gnade, dass wir uns, die Niedern der kostbaren Früchte und Verdienste deiner heiligen Kindheit erfreuen. Gib uns Reinheit, Demut, Geduld, kindlichen Sinn, über alles aber eine unbesiegbare Liebe Gottes. Und lass uns dereinst dort oben mit allen deinen Treuen dienen, mit dir leben und regieren, von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kind der Liebe. Uns allen deinen Segen gib. Amen.